Hallo, liebe Räucherfreunde. Heute wollen wir in unserer Biwakküche räuchern. Wir haben einige Eschen gefangen, die werden wir in unserem provisorischen Räuchergerät vergolden. Unser eigentliches Kassengerät haben wir verliehen und müssen jetzt ein wenig improvisieren. Dazu haben wir diese Kasserolle mit Weidenmaterial, sprich kleingehackte Zweige mit Laub sowie einige Buchenspäne bestückt. Da wir für dieses Gerät keinen Deckel haben, werden wir die Kasserolle mit Alufolie abdecken. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir es an. Und schwuppdiwupp. Nach dem Ausnehmen und sorgfältigen Säubern haben wir die Fische jetzt in unsere Salzlake gelegt. Die Schuppen wurden nicht entfernt. Hierzu haben wir so viel Kochsalz in kaltem Trinkwasser aufgelöst, bis eine rohe, ungeschälte Kartoffel eben darin aufschwimmt. Dabei sollen die Fische vollständig von der Lake bedeckt sein. Die Dauer dieser Salzung beträgt etwa 1,5 bis 2 Stunden. Eine weitere Methode der Salzung besteht darin, dass man 65 bis 70 Gramm Kochsalz pro Liter kaltem Trinkwasser auflöst und die Fische in dieser Lake ca. 8 bis 10 Stunden belässt. Nach dem Salzen werden die Fische noch einmal mit kaltem Wasser gründlich gespült. Ja, da wir vermeiden wollen, dass Fett- und Eiweißstoffe in unserer Sparglut mit verglimmen, haben wir uns hier eine besondere Methode ausgedacht. Dazu gleich mehr. So, jetzt ein Blick auf unser Räuchermaterial. Wir sehen hier Buchenspäne sowie kleingehackte Zweige mit Laub von der Weide sowie links und rechts jeweils ein abgelegtes Stöckchen. Auf diese Stöckchen werden dann weitere Zweigstückchen abgelegt. So, und jetzt kommt die Alufolie darüber, so ein bisschen als Schale gefalzt. Auf die Folie kommen nochmal 2 Hölzer, damit wir zwischen Folie und Gitter ein wenig Luft haben, so dass der Rauch die Fische auch von unten erreichen kann. Ja, das ist eigentlich schon alles. Steht kein Metallgitter zur Verfügung, legen wir uns einfach eines aus Zweigstückchen zurecht. So, unser Feuerchen haben wir auch schon angezündet. Wir haben ja keinen Spiritus zum Räuchern. Müssen uns also auch hier behelfen und werden jetzt hier erstmal ordentlich Glut erzeugen und dann anschließend ein Gitter auf die Steine legen und darauf unsere Kasserolle platzieren. Ja, so machen wir das, ganz einfach. Ja, nun lassen wir das ordentlich runterbrennen, legen noch einige dickere Stücke nach.
Das Problem ist, es hat gestern ordentlich geregnet. Das Holz ist nicht ganz trocken. Wir haben uns also ja, hochliegende Äste sammeln müssen, die einigermaßen abgetrocknet sind. So, jetzt trocknen wir die Fische noch mal ein wenig mit Küchenkrepp ab. So. Innen auch ein bisschen. So. Und schon sind unsere Fische zum Räuchern vorbereitet. So, und jetzt legen wir die guten Stücke hier rein. Übrigens, ein großer alter Topf mit Deckel eignet sich für diese improvisierte Räucherei ebenfalls sehr gut. Ja, und anschließend wird jetzt die Folie übergedeckt und die Fische kommen aufs Feuer. So, und jetzt machen wir die Sache dicht hier. Zack. Und upsala. So, und schon haben wir den Deckel. Wollen wir mal schauen, ob das klappt. So, und jetzt rauf aufs Feuer. Hier mal noch ein bisschen nachschüren. So, so schauen wir mal, wie sich das so entwickelt. Ja, nun schlagen ja die Flammen von unten gegen den Boden der Kasserolle und erhitzen so das Räuchermaterial auf dem Boden, sodass Wärme und Rauch oben aufsteigen können. Ja, wir rechnen mit einer Räucherdauer von ca. 25 bis 30 Minuten. Und natürlich ist bei Bedarf ein wenig Holz nachzulegen. Ja, man sieht, der Rauch entwickelt sich im Gerät. Ja, so wünschen wir uns das. Ja, liebe Räucherfreunde, 25 Minuten Räucherzeit sind nun vergangen. Nun schauen wir doch mal, was dabei rausgekommen ist. Ah, das sieht ja gut aus.
Das sieht doch lecker aus. Wunderbar, die Fische sind auch gar geworden. So mögen wir das. Das ergibt ein leckeres Abendbrot. Wenn sich die Rückenflosse eines Fisches leicht herausziehen lässt, ist die Garung abgeschlossen. So, jetzt haben wir eine Esche mal umgedreht und man kann sehen, dass auch die ursprüngliche Unterseite Farbe bekommen hat. Und zwischen den beiden Eschen sieht man das von den Fischen abgetropfte Fett und Eiweiß. Es ist nicht in unsere Spanblut gekommen, sodass wir ein wirklich leckeres Aroma erwarten können. Man sieht, auch mit einer so einfachen Methode kann man sehr gute Ergebnisse erzielen. Da läuft einem doch das Wasser im Munde zusammen. Lecker, lecker, lecker.